Ich bin gerade in Zürich. Heute ist SMA am Abend. Swiss Music Awards. Ich bin Laudator. Wow! Ich kann Best Talent da sagen, aber es ist alles gespielt. Also nein, ist geil, ist lustig. Wird lustig. Es ist jetzt, wie spät ist jetzt? Irgendwie 8:30. Ich am 9 beim Claudio, aka Plain Comedy, abgemacht, also dass er mich anschneidet. Also bin ich viel zu früh hier. Ich bin noch nie zu früh irgendwo gewesen. Hey, es ist so laut hier, Mann. Er ist endlich angekommen. Er ist endlich angekommen. Er ist endlich angekommen. Ah, was hilft? Au! Komm wieder an, du bist für nichts, Mann. Nein, wirklich nicht. Ich bin Vlogger. Was bist du? Ein Vlogger. Und ich bin live. Ich bin fucking Vlogger. Heute gibt's einen fetten Vlog. Nein, ich hab fast keinen Akku mehr. Heute gibt's einen fetten Fame. Ein Fade geht so. Hey, plug up. Plug. I don't even understand how the fuck my plug talk. Pick him up in a space coupe, I don't let my plug walk. Pull up in a space coupe. The Plane, Claudio, Hoi. Haben wir Haar gemacht. Fuck. Ich hab Was hast du gegessen? Ich hab, nee, meine Beats. Aber die sind Nee, besser. Scheiße, meine Beats, Mann. Nein, schon gut, sie sind krass. Alter, sie sind voll verkratzt. Ja, ich bin sehr stolz auf mich selber. Ich bin wieder mal viel zu spät. Eine ganze halbe Stunde fast. Und das ist sehr schlecht. Ich bin so spät. Ja, früher dort gewohnt. In diesem Quartier dort, also in dieser Siedlung. Die rote Siedlung. Wir ist so nah nach dem Hellstadion gelebt, mein Gott. Es ist etwa minus 15 Millionen 1000 Grad in scheiß Zürich. Ich glaub's nicht, ich will sterben. Schau, das ist Janine. Sie hasst nicht, dass ich so spät bin. Hi, Janine! Sie vertellt von ihrem Mann, Ausgeschrieben. Was man da Mein Name. Das ist wichtig, gell? So sieht es aus im Haus. Oh mein Gott. Crowd. Alright. Yep. Shit, man. Häufiger als diesen. Hobbit-Holz. Hey, du nicht auf, das ist von Ikea, diese ganzen. Hallo, jetzt bin ich umgezogen. So viel habe ich zu sagen. An der Swiss Music Awards. Fucking lit, Nara. Kannst du auch für meinen Vlog hineinschauen? Auch zum zeigen, dass ich dich kenne und ja. Wow. Ihr seht, das sind alles Leute, die bekannt sind. C, D, E, F, Der war schon im Radio, gewesen, er auch, sie auch. Schon einmal im Radio. Ein paar Mal. Du? Ah, du bist in einem Film gewesen, du darfst. Wir sind Probe. Und es ist so langweilig, wir sind nur am Warten und Warten und Warten und Warten und Warten. Chased me on chain. Was? Das ist kein Foto, das ist Video. Oh, weißt Das ist mein Vlog. Ah, ist dein? Ah, okay. Ja. Von dem machst du Fotos? Ist Nein, aber auch. nein. Alles fresh, alles cool bei euch, was läuft? Wir sind gerade an der SMAs Backstage da bei der Sieh, er Probe. macht wieder Pro, er weiss wie. Und es wird cool, sind gespannt drauf und hört gut zu, was wir auch sagen. Ja, Schins, hast du etwas vorbereitet, gell? Alle haben etwas vorbereitet. Den habe ich schon gesehen rappen. Ich habe ein Video gesehen von dir auf Instagram. Kann gut sein, Mann. Mal, ich schwöre. Das ist jetzt arrogant gefunden mit der Sonnenbrille. Also, kann schon sein. Ich bin ihren Funk am Zerstören. Es schaffen so viele Leute, dass alles perfekt geht hier. Da hast du eine Narbe, gell? Ja, voll, da bin ich wirklich auf die Fresse gefallen. Ja. Da hat es die rausgehauen. Ist gleich, wenn du auch ein bisschen drauf bist. Gut. Messi muss, ist die coolste hier in der Hut. Darum habe ich einen. Du kannst Spanisch, gell? Das ist alles, Mann. Alles. Alle am Kaffee trinken hier. Es ist echt nicht zum Aushalten, das ganze Warten. Ich schwöre. Echt. Hey, du übertreibst. Okay, ich übertreibe wirklich. Sorry, ich bin echt nervös. Es ist verdammt schwer. Wie heißt du schon wieder? Jana. Hä? Jana. Gerne, darf ich dich filmen? Nein. Ah, fuck. Ja, jetzt kann ich die ganze Aufnahme ködern. Hoi, Jerome, darf ich dich Du kannst filmen? nicht, du kannst nicht. Ja, jetzt kann ich alles ködern, Mann. Niemand kann ich filmen. Ah, Der wird dich noch berühren. Wegen dir. Ja, aber das, der Ja, Vlog bekommt nicht so viel. dann ist es so wie bei mir. Bist du Gabis Kollegin? Merci alle draussen, gell? Nein, null. Das ist so kalt. Hey Tina, darf ich dich filmen? Ja, nein, Mann. Du bist doch die bekannte Sängerin von DSDS. Oh mein Gott. Du darfst sie von der Seite filmen. Hey Charlene, hoi. Darfst du Darf mich ich nicht dich filmen? filmen. Nur von der Nicht? Seite darfst du mich filmen. Okay. Zen. Hey, what's poppin', dog? You know, SMAs. Ja. Dresscode, das ist echt nicht Traineranzug, Nike. Scheißegal, hä? Ja, Yes! Also eben, an der Swiss Music Awards gibt es gratis Alkohol. Es gibt gratis Alkohol an der Swiss Music Awards. Und der Wichser. Nein! Nein, oh. Hallo! Gabirano, habe ich das? Der Gabirano, ja. Gabirano. Du dürftest in die nächste Limousine. Limousine? Genau. Geil! Limousine. Ja, okay. Wir gehen Limousine, geil. Voll in die Werbung. Fahren wir los? Ja, fahren wir los, ne? Fahren wir mal los hier. Machen wir das doch. Ist geil. Ist geil. Ich find's voll geil, ey. Ist das ein Volvo? Ja, voll die Hammerkiste. Das ist Ne? voll die Volvo. Voll, wo kommst du? Ich komme eigentlich aus dem Deutschen, aber ich lebe mittlerweile in Gran Canaria, bin extra eingeflogen für euch. Hä? Aber weißt du, er hat Oh, Gran Canaria, sorry! Er hat einen Witz machen mit, weißt du, von wo kommst du, wo? Voll wo, voll wo. Ich komme aus Lörrach, aus dem Deutschen, ja. Ah, okay. Aha, aber du hast meinen Witz nicht gecheckt, sorry. Left you down. Weißt du, wegen Volvo, wegen Volvo. Von wo, Weißt von wo? du, voll wo kommst du? Ja, das ist gut gewesen. Der Komiker hier. Das ist für den Vlog von Gabi, wieso hat er Gabi gern? Er ist einfach so ein gleicher Mongo wie ich. Ja, das stimmt auch. Ja. Baby, sie mich an, baby, allez, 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 allez. Allez, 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 allez. Baby, sie mich an, baby, allez, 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 allez. Allez, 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 allez. Gin Tonic oder ein Gin Tonic, ja. Ist schon gut. Ich bin vorher gewesen, aber egal. Egal. Hey Johnny? Ja, geil, hè? Gratis. Profitieren. Ja, profitieren. Ey, wir sind da. Ich komme gleich dran. Swiss Music Awards. Ich verkacke es extra. Extra, Mann. Hat sich alles gereimt. Yeah. Hey, wieso machst du das? Oh, schau, ich tu mich selber beleuchten. Hey, wie geht's? Ich weiß nicht, was sagen. Ich muss nachher irgendetwas machen auf der Bühne. Ich habe es schon dreimal gesagt eigentlich heute. Ich muss es nicht mehr sagen. Wird lustig. Und ja, Jerome hier hat eine geile Story gemacht auf Instagram. Lieber reden wir nicht drüber. Wirklich nicht. Ich habe gemerkt, dass du ein verdammt Scheiß Live gemacht hast. Das Live, das du gemacht hast, ist wirklich sehr, sehr, sehr gefährlich. Oh, hey! Level up! Levels, Bro! Die Schweiz kann auch viel machen. Für das wäre ich gern Musiker, ich schwöre. Genau für das. Wegen Gefühl. Es ist nur Moment. Swiss Music Awards ist doch im Halbstadion, weißt du, wie viele Leute schauen? Also, darum ist es nur das Publikum, das ist nur Auto. Was meinst du mit Auto? Ja, über. Warte, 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 warte. Jetzt, wir sind am Namen. Wie der Steve Harvey. Der Name. Hey, jetzt hört auf, das sind mehr Stütze in dem Scheiß. Das sind meine Kollegen. Jetzt kommen wir raus und sagen, verdammter Name. Gang. Ich möchte mit Telefon sitzen, vielleicht. Nee, musst nicht wetten, ich weiß es verdammt. Und da ist er, unser Laudator für SRF 3 Best Talent. Hallenstadion, machen wir ein bisschen Lärm für den Gabirano! Red alles auf den Punkt. Ja, das hier passiert, das Punkt. Und der Gewinner in der Kategorie Best Talent ist Crimer! Und dieses Jahr bin ich eingeladen worden, gerade als Laudator. Es ist wirklich ist geil und ich habe nichts müssen sagen, also mega einfach. Für dich, wenn du jetzt ja Social Media Star, wenn du jetzt Musiker geworden wärst, was für Musikstil wärst? Wie? Also der Witz ist nicht von mir. Ich war im Engadin und den habe ich gehört und habe mir wirklich den Arsch abgelacht im Ausgang. Also, ist gerade ein bisschen still. Wieso fliegt Bündner Pilot immer mit einem Bier? Wieso? Damit er besser kann landen kann. Darf ich mich verstecken jetzt? Oh. Ja, sicher. Also. Das ist Schnürli-Schrift G. Habe ich versucht. Punkt, sorry. Das ist jetzt Danke schön. Das ist eine hässliche Schrift, aber egal, don't judge.